Ihr fragt, ist Schnarchen eigentlich gesundheitsschädlich? Nun ja, leichtes Schnarchen ist meist harmlos. Aber wenn Atempausen dazukommen, wird's gefährlich. Sogenannte Schlafapnoe kann zu Bluthochdruck, Herzproblemen und Tagesmüdigkeit führen. Also ja, in vielen Fällen ist Schnarchen ein ernstzunehmendes Warnsignal. Macht deshalb unseren Schnarchtest. Er zeigt euch die Ursache und die beste Lösung. Bald gibt's die nächste Schnarchfrage. Folgt uns! Somnishop und das Schnarchen endet heute.